Vergesst unser Hauptziel nicht. Wir müssen zu Hortmos. Klingt nach einem einfachen Plan. Nehmen wir uns den Boss vor. Schnappen wir ihn. Ich gebe euch Deckung. Verlass dich auf mich, Ladybug. Zyklon! Horus, verleih mir deine Flügel. Dänakai! Carapace, Schutzschild! Ein Schwert beeindruckt Kettnoy gar nicht. Zeig sie ihn los. Queen Bee, der Anhänger des Pharaos. Vielen Dank. Hih! Rina Rouge, rett ihn! Gut gezielt, Chloe. Für dich immer noch Queen Bee, Füchschen. Wir sind echt ein cooles Team. Nicht schlecht, aber es ist noch nicht vorbei. Es verläuft alles nach Plan, Catalyst. Es gibt nichts besseres, als sie glauben zu lassen, dass sie wirklich eine Chance haben zu gewinnen. Obwohl die Zukunft schon längst entschieden ist. Zurück zu dir, Dark Cupid. Einwohner von Paris. Genau wie unsere Superhelden werden wir das Böse und Schuckerei niemals siegen lassen. Zusammen werden wir uns behaupten. Zusammen werden wir siegen. Hä? Ähm, ja, Liebling? Sag mal, was machst du denn? Beeil dich, André. Ja, meine Liebe, bin auf dem Weg. Währenddessen überwache ich die Verteidigung von Paris von meinem Hubschrauber aus. Danke sehr. André, mein Liebling, sag mal, wo ist Chloe? Sie spielt wahrscheinlich schon wieder Superheldin. Unsere Chloe sollte aber nicht die Superheldin spielen. Das ist inakzeptabel, völlig inakzeptabel. Mademoiselle wird bestraft werden müssen. Gute Arbeit, Dark Cupid. Die Bourgeois-Familie ist nun endlich bereit, meinem Plan zu folgen. Style Queen, Mellow Dictator, Despair Bear. Chloe macht nie das, was sie soll. Hiermit verleihe ich euch die Macht, sie ein für alle Mal zu bestrafen. Es zieht gerade schlechtes Wetter auf. Falsche Wettervorhersage, Eiskönigin. Hör dich! Dass du unschuldige Leute angreifst, wird bald vorbei sein, Hawk Moth. Glücksbringer! Macht euch bereit, ich brauche euch alle. Die Zeit ist gekommen, Dark Cupid. Was? Was für eine unglaubliche Wendung. Das haben diese lausigen Helden nicht erwartet. Hawk Moth lässt Dark Cupid die negativen Emotionen erschaffen, die er braucht. Das ist ein Albtraum. Konzentriert euch, die Böden dürfen niemals gewinnen. Fallt auf sie wie der Regen, meine Scarlet Akubas. Halt auf! Oh nein. Oh nein.